finde ich so unhöflich, wenn die Leute so einen Husten haben und dann stehen sie neben den Tisch und husten als wir. Naja, was soll ich denn machen? Verzeihung. Ja. Entschuldigung, bin ein bisschen verkühlt. Verkühlt sind sie? Ein bisschen, ne? Ja. Sie haben eigentlich eine ganz komische Stimme. Ja, eben nicht, dass ich verkühlt bin. Das geht ja auf die Stimmbandeln auch. Aha. Und auf den Hals. Da haben sie aber ordentliche Strauken. Aber fällt Ihnen nichts Besseres ein, als Sie neben zwei Leuten sitzen, was essen und ins Essen reinhusten, oder? Entschuldigung, ich wollte die Hand vorhalten, aber dann hat... Weil ich hab genau gesehen, wie ein Bakterium direkt auf mein Germknöchel laufen. Das finde ich nie wieder. Ich meine nichts gegen Sie, aber das finde ich nie wieder, das Bakterium. Das tut mir Die leid. wissen ja gar nicht, wie klar so ein Bakterium ist, ne? Der Germknödel ist jetzt schwerer wie vorher. Da muss ja mehr draufgeflogen sein. Was? Ja. Ich glaube, da ist mehr mitgeflogen als ein Als ein Bakterium. Bakterium? Ja. Naja, was soll's. Aber haben Sie gewusst, dass im Magen sowieso irrsinnig viele Bakterien sind? Im Magen? Immer, also man hat generell, auf jeden Menschen sind so viele Bakterien. Ja. Die braucht der Mensch auch zum Verdauen und zum Leben, Bakterien. Ja, aber die suche ich mir lieber selber aus. An sich, als dass ich mir's aufhusten lasse. Ja, aber das klingt ja furchtbar. Na, das gehört so. Ja, mit Ihnen kann man ja fast nicht reden. Sie husten ja die ganze Zeit. Sie kehren ins Bett. Ja. Waren schon beim... War's beim Arzt schon? Waren schon... Ja, damals, also ich in der 6. Klasse war ich einmal und dann bei der Schluckimpfung. Na, jetzt einmal wegen einem Husten. Na, brauche ich ja nicht, habe ich ja schon. Naja, Ja. aber wissen Sie, sowas tun die Leute gern unterschätzen, eine Verkühlung, weil das kann man übergehen, nicht gescheit auskurieren und dann liegt man einen Monat später wirklich flach. Ne? Mit solchen Sachen soll man nicht spielen. Der Gitarrist Haben von Sie- Fugazi war einmal verkühlt bei einem Konzert und hat trotzdem gespielt und dann ist er noch länger verkühlt gewesen. Habe ich gelesen in der Biografie. Fugazi, wer ist das? Ist eine von meinen Lieblingsbands. Warum heißt denn das? Eine italienische Band oder? Na, Dann kann ich mich mir nicht zulegen vielleicht. dass sie sich zu uns legen? Ja, Ja, wir sitzen eigentlich, wie Sie sehen, mein Herr, aber Mir scheint... wenn's, aber auf der Bank könnte ich mich hinlegen, ein bisschen bei Ihnen eigentlich. Oder? sind Sie obdachlos? Na, Sie also ich kehren nicht. ins Bett? Ja, aber es ist kein Bett da, darum habe ich mir gedacht, ich kann mich ein bisschen auf die Bank legen bei Ihnen. Entschuldigen, Ja. jetzt muss ich Ihnen aber schon sagen, Sie kommen her, husten uns ins Essen rein, haben eher Stimme, als gegangen sind Ihnen nicht wirklich besonders gut, husten die ganze Zeit und dann wollen Sie sich herlegen, wollen Sie uns ausstecken? Sie Na. kehren ins Spital. Naja, aber da... Also wegen mir müssen Sie sich nicht dazusetzen. Also mich jetzt nicht, fragen Sie mal die Leute da drüben. Da sitzt ein Ehepaar. Ha? Okay, Gut. bitte schon. Wieder schauen. Naja, aber Wahnsinn. Leute gibt's. Leute gibt's jetzt, das ist ein Wahnsinn. Ich meine wirklich, für ihn selber ist es besser, wenn er daheim bleibt. Aber Na klar, jetzt. ich meine, was der anstecken kann, Leute. Schau, jetzt fragt er da drüben. Na, die lassen ihn auch nicht hinsitzen. Na, der hustet die ganze der in Zeit. der Tramway fährt, Sind alle krank. sind die Kinder alle. Das ist ja Schaut euch erst das bis an. daher, erst am Husten. Erst, Das ist ja, das ist so rücksichtslos, die die Kranken. Leute sind, Ja. aber es ist halt Ah, einfach, die wollten auch nicht, dass ich mich hinsetze. Was? Die haben mich auch nicht, die wollten nicht, dass ich mich hinsetze, die Leute. Ich hab's gesehen, aber wieso kommen sie immer zu uns? Weil die wirken so nett. Ja, super. ja, das schaut nur so aus. Das stimmt gar nicht letztlich. Sind sie nicht keine freundlichen Leute, ja? Ja, schauen Sie daher, das hat ja nichts mit Freundlichkeit zu tun. Das hilft ja nichts für Sie kehren heim ins Bett und wenn Sie sich da herlegen, ist einfach die Wahrscheinlichkeit, dass Sie uns ausstecken, recht groß. Und die anderen Leute auch in Köln, da wird ja mit offenem Essen gearbeitet, wissen Sie? Das bringt Ihnen ja auch nichts. Ich muss Ihnen aber sagen, ich bin bei einer Firma im Expedit, die macht die ganzen Auslieferungen. Es geht alles bei der Auslieferung über mich. Wenn ich jetzt krank wäre im besten Weihnachtsgeschäft, ja, dann sind die ganzen Auslieferungsmodalitäten sind komplett im Arsch. Ohne mich geht da nichts. Das kann ich nicht riskieren.
Da geht die Firma gerade jetzt im Weihnachtsgeschäft böllern, ne? Das ist ja blöd, ja. Ja. Das muss ich ja schon da sagen. müssen aufpassen, dass sie nicht krank werden. Ja, eben. Deswegen gehen Sie bitte woanders hin. Gehen Sie in ein Spital. In einem Spital sind andere Kranke, da können Sie unterhalten mit einem Arzt oder so. Hä? Okay, Gut? gut. Das war super. Also, Okay, machen Sie es gut. Wiederschauen. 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 Gute Besserung daher. Ja, alles Gute für Ihnen. Danke. Wiederschauen. Wiederschauen. Ja, ich wollte jetzt nicht irgendwie ausgrenzen oder was, weil so viel geredet wird über Diskriminierung und Kranke, aber das geht ja nicht. Wer krank ist, gehört ins Bett, oder? Das ist ja auch heutzutage, nicht? Dass die Leute glauben, und zum Teil wird es so sein, sie können es gar nicht mehr leisten, krank zu sein. Nur das führt ja letztlich zu nichts Guten. Naja, Wer das wirklich ist ja krank ist, mit den muss schon ganzen... wirklich daheim bleiben Wer weiß, können. was der beruflich macht, ne? Ja, Der vielleicht- verliert den Job, wenn er krank ist, ne? Ja, das ist vielleicht, Das ist ja das, ne? vielleicht ein Trafikant, was Chick verkauft. Hm? Der jedes Mal hust er in die Hand eine, was an sich, was er korrekt macht, in die linke auch. Ja, aber wenn einer Zigaretten will, greift er mit der linken Hand hin und legt es am Tisch. Aber die Backeln, die Zigarettenbackeln sind ja eingepackt, ne? Ja, aber vorne ist jetzt, sagen wir, ein bisschen sind Bakterien. Ne? Dann geht man her, macht das Backel auf. Sie haben recht, dort die Zelluloid aber, oder was ist. Ja. Aber was glauben Sie, haben Sie da schon auf die Finger? Naja, sicher die Bakterien. Ja, ne? na gut, da dann haben Sie tun sie recht, weiter, bis die Chick da ist, dann greifen sie die Chick und zwar gerade am Filterstückel an. Ja. Und hinten sie es an und ein paar Bakterien haben es geschafft bis dorthin. Ja. Und der nächste hat's und die nächsten bloßen Sound, der tut's weiter. Naja, gut, das kann man sich ja gar nicht vorstellen, was da alles passiert. Ja, ne? man kommt dem eh nicht aus. Also so prinzipiell der ganzen Das ist ja Bakterien. Wahnsinn. Das ist ja das, die Bakterien gerade jetzt geht jetzt zu Weihnachten, bei der ganzen Weihnachtsbäckerei ist das natürlich Das, ist ganz ja, besonders. das liegt intensiv. alles offen umeinander. Naja, was willst du machen? Jetzt fragt ihn der Kuchel. Na, der darf Ich doch glaube, gar das nicht ist rein. ein Sandler. Ich glaube, der muss aber. Ja, das ist ein Sandler. Der ist ja oben auch nicht ganz sauber. Ja, hat- das geht. Ja, der Schau hörst dir du das eh an. noch immer husten. Der hust aus der Wieso Kuchel nicht? raus. Das gibt's ja nicht. Erst den sollen sie raushauen Ja, jetzt. jetzt wird's langsam lästig, würde ich sagen. Der Wirt soll ihm raushauen. Ja. Das ist ja Das unangenehm. gibt's ja für nicht. die Ja, sicher Gäste. Leute, ne? Braucht ja keiner. Der hust in der Kuchel umeinander. Hören Sie! Ja, hallo? Sie! Jetzt schleichen sie ihn. Wollen's nicht langsam auf uns hören? Ja, brauchen Sie nicht blöd Ich lachen. höre Sie so schlecht. Ich habe eine Verkühlung. Können Sie nochmal sagen, bitte? In der Kuchel um dumm husten, dort wird mir Essen gemacht, Herrns. Jetzt war es Jetzt- uns langsam recht, wenn Sie ihn wirklich schleichen. Ja, aber ich kann ja nicht. Ich bin ja verkühlt. Ja, gehen Sie aus, es hat eh nur minus 5 Grad. Gingen sie in ihre Wohnung haben. Haben Sie keine Wohnung? Tun Oh ja. sie ihnen die Tuchern über den Schädel ziehen. Sie feiern ja eigentlich auch irgendwo. Haben Sie ihn gewaschen einmal schon? Wo? Naja, haben Sie eine Dusche daheim oder sowas? Ja, schon, ja. Ja, stellen Sie in einen transes Wasser auf. Aber nicht jetzt, wo Sie so verkühlt sind. Ich meine, haben Sie eine Arbeit oder was? Oder wie ist das? Weil wir gerade geredet haben, dass Sie vielleicht nicht daheim bleiben können, weil Sie eine Arbeit verlieren, oder wie ist das? Na, also ich bin schon offiziell im Krankenstand eigentlich. Ja, da können da der dürfen Sie ja gar nicht rausgehen. Da wird die Gebietskrankenkasse, wenn die anleitet bei ihnen und sie sind nicht daheim, dann sind sie es gewesen. Dann kriegen sie keine Unterstützung mehr und der Job ist vielleicht abfutsch. Da dürfen sie noch nicht spielen. Und das ist ja ein Blödsinn, sie machen ihnen ja wirklich hier auf die Art. Ach so, das habe ich nicht gewusst. Naja. Sie kommen ja nicht weit, wenn Sie so umeinander husten die ganze Zeit, ne? Das ist ja. Aber ich wusste normalerweise eh nicht. Ja, aber heute husten Sie, weil Sie krank sind. Aber es ist nur nicht anstrengend ist halt. Ja, da aber- wollen sie sich da, das geht, wenn sie können sich nicht in ein Gasthaus reingehen und dort auf eine Bank legen zum Ausspannen. Ja, aber dafür gibt weil ich habe mal gedacht, weil es da Tee gibt und so. Ja, weil es da Tee gibt. Haben Sie keine Verwandte oder was? Haben Sie eine Frau? Na, Ja, Freundin oder was? na, Oder sind Sie am Ende der Warme auch noch? na, das nicht, aber die sind alle tot. Die sind alle tot? Mhm, Was haben Sie? tot, also gestorben.
An was sind sie gestorben? An dem Husten, was sie haben? Teilweise. Und Ja, vielleicht haben sie Vielleicht gebest oder was? Das war Oder ja auch AIDS. so mit dem Husten, oder nicht? Oder was? Ja? auch nicht. Ja. Na, gehören Sie, jetzt gehen Sie einmal zum Arzt, jetzt wirklich. Schauen Sie her, da haben Sie 10 Euro und gehen Sie zum Arzt mit dem Geld. Ja, sie kennen sehr schön. Ja, das ist ja nicht zum Aushalten hier. Das hält wirklich Ja, keiner aus. jetzt wirklich, jetzt gehen Sie, jetzt haben wir im Guten mit Ihnen geredet. Jetzt haben Sie ihm den ganzen Schweinsbraten, haben Sie ihm auch, der steht jetzt, Das tut mir leid. ja, Das, also das, sind ich so hab mich gut, so ja? gefreut gehabt. Den können Sie nicht mehr essen. Den kann, na, Wer zahlt dem Herrn den Schweinsbraten? Den kann er nicht mehr essen. Dann kann ich zahlen, das ist wurscht. Aber haben Sie ja Geld? Ja, Was nehmen Sie dann von mir 10 Euro? das wollten sie, dass ich es nehme. Ja, man denkt, Sie sind ein Sandler. Wieso soll ich es anders sein? Na, schauen Sie ihn an. Sie feiern ja als wir. Ja, ich finde nicht, dass ich fahre. Naja, selber riecht man es ja nicht. na, sie fahren wirklich. Nach was? Ja, Naja, ja es ist ist so so eine Mischung unangenehmer, ja. aus Alkohol und so angestandener Alkohol und Nase ein bisschen feuchtlert. ja. Und ein bisschen, ich muss leider sagen, Scheiße ist auch dabei. Haben Sie ihn auch angeschissen? Nein, eigentlich nicht. Ja, Aber vielleicht dann- haben Sie noch dann- nicht ordentlich ausgewischt, aber Ja, die Unterhosen muss auf jeden Fall einen gewaltigen Kondensinger haben. Das ist einmal klar. das kann man, das ist kein Beistrich mehr. Weil ich kann es mir vorstellen, dass bei der Husterei auch immer hinten ein bisschen was rausgeht. Ja. Ich kann zum Beispiel nicht nur Beispiel, ich kann einen ganzen Klammeraffen scheißen, wenn ich will. Ein Klammeraffen? Ja. Also zum Beispiel mein Beistieg geht ja leicht, aber was ich zum Beispiel ein ganzes E-Mail Galken, müssen wir mal zusammenbringen. Jetzt werden Sie aber Ja, jetzt werden's unappetitlich. wohl gehen auch noch. Wenn es Ihnen vielleicht aufgefallen ist, wir sitzen da beim Essen. Sie kommen her, wollen Sie dazusetzen, sind krank. Als wir sagen, nein, jetzt reden wir seit 20 Minuten mit Ihnen. Ich weiß nicht, haben Sie kein Gespür irgendwo? Aha. Weil schon langsam reißt man die Geduld auch, darf ich dazu sagen. Weil, Zum Arzt gehen vielleicht. nein, weil Na, wenn nicht nur Ihnen, lustig sein jetzt. Weil schon langsam ist mein Geduld am Ende, muss ich dazu sagen. ich weiß nicht, mir ist dann nämlich irgendwann wurscht, ob Sie einen Hunger haben, Sie fressen dann einen ledigen Teller. Und wenn Sie da mal abbeißen, dann können wir weiterreden. War das klar? Und als Dessert vom Menü gibt's dann auch Knackwatschen, nur damit Sie wissen, wie es ausgeht. Aber Knackwatschen kann man ja nicht essen, oder? Ja, das zeige ich Ihnen dann, Wenn wie Sie noch das lang geht. deppert reden, gibt es das Degustationsmenü mit 7 Gängen. Da ist ein Bog in die Egg auch dabei. Und ein Spitz auch. Ja, ein Spitz, ja, können wir durchaus machen. Können wir machen zwischen Hauptgang und Vorspeise, haben Sie einen Gang frei, da können Sie gerne einen Spitz haben von mir. Rechts wie links. Und ein Knöchel-Sandwich auch. Ein Knäckel-Sandwich. Da muss ich vorher Ja. mit der Küche reden. Wir reden ganz lustig jetzt, aber irgendwann einmal sollte man einen Punkt auch machen, oder? Ja, Beißig haben wir ja schon gemacht. Ja, schleichen Sie noch jetzt Jetzt wirklich. ist- Es reicht. Okay, ich gehe dann sterben, okay? Ja, wenn Sie wollen. Aber daheim, Nein, wirklich, jetzt ganz im Ernst, wir sind keine Unmenschen, gehen Sie zum Arzt. Bitte. Okay. Versprechen Sie uns der das. Dr. Banal ist eh gut. Dr. Banal ist gut, der macht Ihnen ein neues Herz auch. Ja, Okay. Gut. der kann das. Also, Danke. Wiederschauen. Bitte. Wiederschauen. Grüß Gott. Ja, das gibt's ja nicht. Leid gibt's. Na, jetzt geht ich er hab mich wirklich. so. Mein Gott, ich hab glaubt, Ja. der geht gar nicht mehr. Na, Der darf Wahnsinn. das was. Erst mal. Ja, jetzt bleibt er eh schon wieder stehen. Da Schweinsbraten. bleibt er eh schon wieder stehen bei den nächsten. Na, das darf nicht wahr sein.